Is it possible for me to serve you in any way from this part of the world? Trust me, dear Mirza, I'm a sincere friend of yours. These are the words written by Miss Caroline from Germany. In 1907, she wrote a letter of support to the promised Messiah alayhi salam. By the grace of God, Germany is one of those countries where the message was received in the life of the promised Messiah alayhi salam. Hence, we can proudly say that the beginning of accepting Ahmadiyyat as the true Islam in Germany was by one of our sisters. Today we have with us those other sisters who were guided by Allah in recognizing the true Islam. Let's go talk to them and find out how their journey began. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mein Name ist Atiyatul Hadi und ich komme aus einer griechisch-orthodoxen Familie, die praktizierend war. Das heißt, wir haben Ostern gefeiert, Weihnachten. Ich bin regelmäßig zur Beichte gegangen, habe an Sonntags-Gottesdiensten teilgenommen. Mit ca. 20 Jahren kam ich in Berührung mit Ahmadiyyat durch ein Jamaat-Mitglied. Wir unterhielten uns über den Islam, über das Christentum, über die Existenz Gottes und vor allem über Jesus a.s., was mich dann zum Zweifeln brachte, weil man mir erzählte, dass Jesus a.s. nicht gekreuzigt worden ist. Diese Diskussion hat dazu geführt, dass es hat mich emotional sehr getroffen, weil man mich dann zum Zweifeln gebracht hat und auch mir etwas gesagt hat, was mich sehr verletzt hat. Die Diskussion führte dazu, dass ich etwas in Zweifel geriet und ich mich dann weiterhin über Ahmadiyyat oder über den Islam informierte, indem ich den Tipp bekam, samstags auf die Zeil zu gehen in Frankfurt, da es dort einen Bücherstand gab von der Gemeinde. Mir wurden viele Fragen auch über Jesus im Islam beantwortet. Ein großer Einfluss waren Träume, die ich hatte. Einer war sehr prägend. Da sah ich einen Mann auf einem Hügel, der, als würde er den Asan rufen, aber es war nicht der Asan, sondern er rief 3-mal hintereinander Ahmadiyyat, das mich beeinflusst hatte im Unterbewusstsein auch im Traum selbst war ich in einer sehr tristen Lage, sage ich jetzt mal. Und als ich aufwachte von diesem Traum, verspürte ich einfach, dass es einfach die Wahrheit ist. Einen weiteren Traum, den ich hatte, fand in Mekka statt. Ich war in Mekka, aber die Kaaba sozusagen und das Al-Haram, also die Moschee an sich, war von einer Mauer umgeben. Und außerhalb dieser Mauer war ein Bazar. Und dieser Bazar hatte Fleisch verkauft, aber es war vergammeltes Fleisch. Es war schmutzig. Sah das ganze Übel sozusagen. Und dann hörte ich plötzlich diese Stimme, die zu mir einfach nur sagte, dass ich auf die andere Seite kommen soll. Der vor dem Feuer schön. Als ich mich dazu entschieden habe, mein Bett abzulegen, bin ich dann zur Nur-Moschee in Sachsenhausen gefahren und bin direkt zu Imam Rafal Sahib hin, der mit mir erstmal ein Gespräch führte. Als ich die Shahada sprach, war ich sehr nervös, emotional. Es kam mir vor, es war so surreal für mich in dem Moment. Und als ich die Shahada dann ausgesprochen hatte, 3-mal wiederholt hatte, war es, ich kann das Gefühl gar nicht beschreiben, es war so erleichternd, es ist wie so, als würde eine schwere Last von mir fallen. Khilafat will nicht Gold, wer gibt, der will befreien. Und das erste Mulakat hatten wir damals in Bet Sebu. Da warteten wir schon auf dieses Mulakat sehnsüchtig. Und als ich in diesen Raum reinging mit den Schwestern, ich war so aufgeregt, ich war so nervös. Und ich erinnere mich, als ich in diesen Raum reinkam, es war wie, als ob mich eine Welle erschlagen würde, so eine Welle von, ich weiß nicht, Licht,
von Stärke. Ich habe nämlich eine Phase im Leben während meiner Zeit in Ahmediyyat gehabt, wo ich mich versucht habe, von der Jamaat zu entfernen, wegen meiner Familie. Und es hat mich auf eine ganz, ganz andere Bahn gebracht. Und da habe ich den Unterschied ganz stark gespürt, was es heißt, Ahmadi zu sein und was es bedeutet, ja, einen anderen Islam zu leben, der total leer ist. Wer gibt, der will befreien. Und der Khalif umsorgt die Gläubigen mit Warum Ahmediyyat? Weil Ahmediyyat einfach das Licht ist, weil außerhalb Ahmediyyat alles trist und grau ist und weil wir ohne Khilafat und ohne Husur einfach verloren sind, würde ich sagen. Wenn wir fest daran halten, an das Khilafat, dann ist man einfach auf dem sicheren und geraden Weg.